zu einem neuen Video. Leute, ich schreibe einfach in einer Woche Abitur. Hilfe! Es ist nur noch eine Woche Zeit, um zu lernen für meine schriftlichen Abi-Prüfungen. Ich schreibe meine Prüfungen in Deutsch, in Englisch und in Erdkunde. Erdkunde, muss ich sagen, habe ich nur genommen, damit ich nicht Mathe nehmen muss. Sind wir ehrlich? Bei Mathe wäre noch schlimmer gewesen, aber jetzt habe ich hier dieses Geografie-Gedöns am Hals. Und ich dachte, weil ihr mich immer fragt, ob ich euch nochmal mitfilmen kann, wie ich lerne, mache ich einfach direkt die Hardcore-Version, nämlich Lernen fürs Abitur. Ich habe nur so ein kleines Problem. Ich habe normalerweise nicht so viel für Deutsch und Englisch gelernt, weil das waren so Fächer, das konnte ich eh. Also da war ja immer nur ein Text schreiben, da kam es eh auf den Text drauf an, ob ich den jetzt verstanden habe oder nicht, in Englisch und in Deutsch. Jetzt weiß ich halt nicht, was für eine Art von Text drankommt. Also es kann ja wirklich alles drankommen, vom Gedicht bis zur Erörterung. In Englisch kann es Blogpost bis Letter, alles sein. Deswegen mache ich jetzt einfach heute mal ein paar Übungsklausuren in Englisch und ich muss mir auch mal Deutsch angucken, weil das habe ich noch gar nicht gemacht. Ich habe halt die meiste Zeit jetzt Erdkunde gelernt, weil das am meisten war zum Auswendiglernen. Zuerst wollte ich aber noch einen Kaffee machen, weil habe ich heute noch nicht getrunken. Und ohne Kaffee geht hier gar nichts. Das ist heute mein Study Fit, ganz in black, weil ich habe gerade Selbstbräuner benutzt. Ich weiß nicht, ob ihr das sehen könnt. Ich bin noch ein bisschen grün und ich wollte meine Klamotten nicht voll Selbstbräuner machen und schwarz ist halt dann nicht so gefährlich. Aber ich fand, ich war zu blass und es hat mich deprimiert und so konnte ich nicht weiterlernen. Deswegen habe ich jetzt hier diese Flared Leggings an und meinen schwarzen Hoodie. Ja, wir gehen kurz runter, machen Coffee und dann legen wir los. Ich glaube, ich schreibe mir jetzt in die To-Do-Liste, was ich heute in welcher Reihenfolge erledigen will, sonst wird das nichts. To-Do-List. Sonntag. Sunday. Zuerst Englisch, Probeklausur, fertig machen. Dann als nächstes Useful Phrases will ich mir aufschreiben. Danach wollte ich mir über die verschiedenen Bücher in Deutsch nochmal die Merkmale anschauen, weil ich bin ein bisschen ehrlich, ich habe die Bücher, die wir fürs Abitur lesen sollen, eventuell nicht alle gelesen. Brauchte die für die Klassenarbeiten? Da habe ich mir Zusammenfassungen im Internet angeguckt. Mir hilft das eh nicht, nur dieses Buch durchzulesen. Ich muss die wichtigen Sachen wissen. Und deswegen weiß ich jetzt nicht mehr ganz so viel über diese Bücher. Notizen machen. Ich hatte immer gute Noten in den Deutschklassenarbeiten. Immer 14, 15 Punkte bei den Büchern. Deswegen, ich glaube, man muss das nicht lesen, um da die wichtigen Sachen rausfiltern zu können. Gedichtsanalyse habe ich ausgeschlossen, weil wir können in unserer Deutschklausur ja wählen zwischen zwei Klausuren. Bei Gedichtsanalyse kann ich nicht. Also ich kann das Gedicht analysieren und so. Ich hatte auch eine gute Note drin. Aber ich habe dieses Jambus Trocheus, dieses Metrum-Ding geraten. Und da muss ich auch diese ganzen Epochen lernen, deswegen nehme ich einfach nicht die Gedichtsanalyse. Das ist die Taktik. Und danach muss ich nochmal Erdkunde-Lernzettel durchgehen. Okay, hier ist die kleine To-Do-Liste für heute. Und wir fangen direkt an mit der Englisch-Probeklausur. Ich habe die gestern schon angefangen zu schreiben. Ich zeige euch mal, wie das hier aussieht bei mir. Ich habe mir eventuell ein paar Notizen an den Rand gemacht. Bevor ich anfange, einen Text zu schreiben, schreibe ich mir hier erstmal die wichtigen Sachen raus. In einer sehr hässlichen Schrift. Aber erst markiere ich immer in verschiedenen Farben. Und dann mache ich hier mal an der Seite so kleine Schlangen und dann schreibe ich immer so hin, was da wichtig ist in den Abschnitten. In Rot habe ich alle diese stilistischen Mittel reingemacht und in Schwarz habe ich so Adjektive beschrieben und was über die Language. Tone, emotional. Fragezeichen. Erste Aufgabe war Reading Comprehension, das habe ich schon gemacht. Hier, das fand ich eigentlich nicht so schwer, war nur so ankreuzen. Und jetzt kommt Analyze the language the author uses to get his message across. Und dann habe ich hier angefangen halt den Text zu schreiben. Bin jetzt gerade beim Hauptteil. Und ich will das unbedingt fertig haben bis Dienstag, weil da haben wir nochmal Englisch und ich wollte es meiner Englischlehrerin zeigen und sie fragen, ob das so gut ist, ob sie mir Tipps geben kann. Ich glaube, das ist nämlich auch die letzte Englischstunde, die wir haben vom Abitur. Wir schreiben das nächste Woche Dienstag. Heute ist Sonntag und wir haben Donnerstag und Freitag frei. Deswegen habe ich nicht mehr so viel Zeit, um mit den Lehrern zu sprechen. Bevor ich anfange, mache ich jetzt noch meine neue Focus-App, die ich mir runtergeladen habe auf dem iPad an. Die heißt Focus Flight. Das ist eigentlich ganz cool. Da kann man nämlich so tun, als würde man dann irgendwo hinfliegen. In der Zeit, die man halt lernt. Und wenn man dann aufhört zu lernen, dann stürzt der Flug quasi ab. Und irgendwie motiviert mich das dann zu Ende zu lernen. So sieht das Ganze aus. Letztes Mal bin ich nach Bordeaux geflogen. Hat hier so eine Weltkarte. Und jetzt kann man Reise beginnen machen. Dann kann ich hier auswählen, wie lange ich lernen will. Das ist jetzt mal zu einer Stunde. Halt den Startpunkt Mallorca ausgewählt. Heute möchte ich nach Saint-Tropez fliegen. Und dann gehe ich auf Flug buchen. Dann kann ich mir sogar einen Sitzplatz aussuchen. Das ist so cool. Ich will natürlich erste Reihe, Leute. 1D.
Guck mal, da kriegt man sogar so eine Bordkarte. Das ist so lustig. Ich auf Check-in. Boom. Boarding. Und dann sieht man jetzt hier, fliegt das Flugzeug los. Dann kann man immer sehen, wie weit man halt schon ist, bis man dann irgendwann in Saint-Tropez ankommt. Oh, ist aber ein langer Flug. Da wollen wir hin. Man kann sogar so Flugzeuggeräusche anmachen. Hört mal. Also falls ihr im Flugzeug gut lernen könnt, die App ist für euch. Ja, wir gucken zwischendurch mal drauf, wie weit unser Flugzeug schon ist. Einziger Grund, warum ich das auf dem iPad schreibe und nicht auf Papier, Leute, ich hasse es eigentlich auf dem iPad zu schreiben, vor allem auf OneNote, ist, dass ich das meiner Lehrerin zeigen will und sie will es mal in OneNote haben und deswegen bin ich gezwungen, auf dem iPad zu schreiben. Es dauert so viel länger als auf Papier. Ich bin fertig mit dem Schreiben von meiner Probeklausur. Und jetzt habe ich kurze Lunchbreak gemacht. Ich habe mir Brot gemacht mit Guacamole und Ei. Und dann kein Königen Frischkäse mehr. Kleiner Minuspunkt für mein Essen, aber ist trotzdem lecker. Ja, ich habe jetzt hier so viel geschrieben. Ich hoffe, das reicht. Aber wirklich, mir ist nicht mehr eingefallen. Wir haken jetzt mal hier ab. Mein Favorite Part von To-Do-Listen ist abhaken. Fertig. Jetzt kurz und dann geht's weiter. Leute, meine Haare. Wir sind mittlerweile hier auch angekommen in meiner App. In Saint-Tropez. Leider nicht wirklich. Jetzt kann ich noch woanders hinfliegen. Ich mag diese App, Leute, das ist lustig. Aber jetzt schreibe ich mir meine Useful Phrases in Englisch, die ich genommen habe, für meinen Text zu schreiben, auf mein iPad. Ich mache jetzt immer noch so einen Lernzettel. Und dann versuche ich mir halt so ein paar davon einzuprägen. Ich hatte nämlich beim Schreiben im Text hier so Notizen gemacht auf meinen Notizblock. Und dann habe ich so ein paar Sachen drauf geschrieben, die mir gefallen haben beim Schreiben, wo ich so dachte, ja, das muss ich in der Arbeit benutzen. Unsere Lehrerin hatte uns so Useful Phrases reingestellt. For your text, linking devices, Useful Phrases für die Analysis. Useful Phrases. Check. Und jetzt kommt Bücher, Notizen machen. Und zwar habe ich gerade gesehen in OneNote, in meinen Probeklausuren, dass ich da gefühlt jedes Kapitel auswendig kennen muss aus den 3 Büchern, die ich nicht gelesen habe. Deswegen schauen wir uns jetzt die Bücher an. Und ich glaube, ich google einfach mal die wichtigsten Sachen fürs Abi. Ich gucke mal auf NoUnity, ich frage mal ChatGPT. Ich suche die Bücher vielleicht auch mal, ob ich die noch irgendwo hier finde in meinem Zimmer, weil vielleicht habe ich die auch weggeschmissen. Leute, niemand hat mir das gesagt, dass ich das noch brauche. Ich dachte, das lese ich einmal und danach kommt es in den Müll. Aber ich brauche einen Snack. Ich mache mir jetzt eben eine Reiswaffel. Okay, ich weiß, Schoko-Reiswaffel mit Erdnussbutter ist jetzt nicht so sonderlich healthy, aber es schmeckt einfach super. Es schmeckt wie Snickers. Ich finde, wenn man fürs Abi den ganzen Tag lernen muss, darf man sich das mal gönnen. Na komm. Guten Morgen, Freunde. Ich habe gestern nicht mehr viel weiter gefilmt vom Lernen, weil ich habe nur noch YouTube-Videos angeguckt zu den 3 verschiedenen Deutschbüchern und mir dann so ein paar Sachen aufgeschrieben. Und dann war ich zu müde und dann habe ich ein bisschen Dschungelcamp geguckt und was zu abgegessen. Auf jeden Fall ist jetzt gerade ungefähr 8 Uhr morgens und ich muss meine Ohrringe gerade reinkriegen und ich was sehe. Wartet. Ich gehe jetzt nämlich in die Schule. Heute Morgen. Allerdings bleiben wir heute alle nicht so lange. Niemand kommt mehr richtig zur Schule. Also zumindest nicht zu den Fächern, wo wir halt keine Abi-Prüfungen drin haben. Und zum Beispiel in Spanisch sagt meine Spanische-Lehrerin auch, wir machen keinen Unterricht bis nach den schriftlichen Abi-Prüfungen, weil niemand hat Abi-Prüfungen in Spanisch. Das heißt, wir können in der Zeit lernen. Und dann geht halt jeder nach Hause. Da haben wir leider alle um 11.45 Uhr Kopfschmerzen. Ich will halt nicht da sitzen und dann da meine Zeit verschwenden und nicht halt zu Hause lernen könnte. Wisst ihr, was ich meine? Ich muss jetzt noch eben Kontaktlinsen reintun. Der einzige Grund, warum ich überhaupt in die Schule gehe, ist Deutsch. Das ist ja Abi-Fach und wir haben halt Doppelstunde Deutsch. Und ich habe gedacht, vielleicht erzählt die uns noch mal ein paar Tipps oder so. Ja, und danach geht's home weiter lernen. Ich will eigentlich gestern meine Haare waschen, aber ich hatte gestern Abend irgendwie gar keinen Bock mehr. Und deswegen habe ich jetzt hier diese Haare. Die sehen auch nicht so schlimm aus, aber da ist eine Tonne Trockenshampoo drin. Das heißt, ich muss die direkt waschen, wenn ich nach Hause komme. Ui.
Ich muss immer niesen, welche Kontaktlinsen reinmache. Ist so schlimm. Okay, ich habe gerade noch andere Haare gemacht, weil die gingen ein bisschen auf den Keks. Ich finde es eigentlich ganz süß. Und das ist Outfit. Ich habe einfach diese schwarze Flared-Leggings hier an. Die ist von H&M. Und diesen Pullover, der ist von Gina Tricot. Dann habe ich hier meine Schoolbag. Die ist von Pull&Bear. Ich bin ja eh nur für so 2 Stunden da. Deswegen ist das Outfit halt nicht so wichtig. Oh Gott. In den Pausen schaue ich immer nach Prom-Dresses. Als würdest du nicht im ganzen Unterricht danach gucken. Die ganze Unterricht ist auf Pepper Mayo und guckt danach in den Pausen habe ich noch Kleider. Lüge, Leute, sie lügt. Richtig anstrengender Schultag heute gewesen, ne? Ja. Hi Leute, ich bin wieder aus der Schule zurück. Und seitdem habe ich einfach in meinem Bett rumgelegen und nicht so viel gemacht. Sorry, ich musste gerade gehen. Ich habe hier meinen Jogginganzug schon angezogen und ich dachte, ich chill jetzt ein bisschen. Aber jetzt ist Pause over, weil jetzt gehe ich in einen Café und dann lerne ich da ein bisschen. Weil ich dachte mal ein bisschen Location-Wechsel, anstatt nur am Schreibtisch zu sitzen, wäre ganz gut für mich. Deswegen schaue ich mal, vielleicht kann ich da irgendwie was Leckeres essen oder so und dann schreibe ich was auf meinem iPad einfach, nicht mein iPad mit und schreibe mir da so ein paar Notizen weiter zu meinen Deutschsachen oder mache vielleicht schon mal Erdkunde, Probeklausur, die muss ich nämlich bis morgen fertig haben. Ich nehme jetzt hier meine Bag mit, weil da passt gut mein iPad rein und was ich sonst noch so brauche. Ich habe mir noch Kaffee bestellt, Latte Macchiato und Wasser. Hier ist mein Brownie. Boah, lecker. So, wir machen jetzt Erdkunde Probeklausur über den Istanbul-Kanal. Gute Morgen, Leute, es ist jetzt schon wieder der nächste Tag. Ich habe gestern noch mal eine Sache weitergemacht für Deutsch und heute ist zur Schule. Aber ich habe mir gedacht, ich gehe heute nicht, weil erstens bin ich heute Morgen aufgewacht, hatte solche Kopfschmerzen und ich habe heute nur Fächer, die ich nicht im Abi habe. Und das heißt, die machen da entweder Mathe, für alle Leute, die Mathe haben im Abi, oder die machen in ihrem Fach für Bio irgendwie Bio-Abi-Vorbereitung. Und ja, ich gehe aber später, das ist ein bisschen dumm, aber ich gehe um 14:15 Uhr einmal in die Schule und dann gehe ich noch zur Erdkunde hin, weil das ja mein Abi-Fach ist und ich Angst habe, dass ich was verpasse. Deswegen gehe ich noch zur anderen Stunde Erdkunde. Dann kann ich mich noch ein bisschen erholen. Und ja, ich will euch noch was kurz zeigen, Leute. Ich habe ein Paket bekommen von Root. Oh, wie cool. Ich freue mich voll, das auszuprobieren. Einmal hier dieses, wie heißt das? Glazing Milk. Sehe ich immer bei Hailey Bieber auf TikTok. Das soll richtig gute Skincare sein. Und dann diese Barrier Butter. Das ist wie so eine Moisturizing Cream. Und ja, ich habe da richtig gute Reviews drüber gesehen. Deswegen teste ich das jetzt mal. Ich finde, es sieht voll schön aus. Ästhetisch und so, Leute. Und es sind auch noch Eye-Patches drin. Deswegen würde ich sagen, machen wir die doch mal drauf jetzt, ne? Wear for 10 to 15 minutes. Einmal so. Oh, das kühlt richtig gut. Ich weiß gar nicht, wie die so kalt sind. In der Zeit würde ich sagen, 10 bis 15 Minuten. Lesen wir ein bisschen in meinem Erdkundebuch. Neues Lieblingsbuch gefunden, Leute. Holt's euch unbedingt. Ich glaube, es ist das langweiligste Buch, was ich je gelesen habe. Aber ich glaube, da sind gute Tipps drin. Und wir setzen uns jetzt einfach ein bisschen ins Bett und lesen 10 bis 15 Minuten. Weil da stehen richtig gute so Begriffe drin, die ich können muss, um die Klassenarbeit schön eloquent zu schreiben, ne? Dann habe ich das Gefühl, dass ich schlau werde, wenn ich hier drin lese. Ich habe mich jetzt schnell zu Ende fertig gemacht. Sieht man einen Unterschied mit den Eye-Patches. Ein bisschen Make-up ready gemacht und ich habe mich angezogen. Ich zeige euch noch schnell mein Outfit. Ich habe einfach den braunen Cardigan hier angelassen. Und dann habe ich eine neue Jeans. Die ist voll schön eigentlich. Guck mal, die hat hier hinten so pink. Und die ist so flared. Jetzt brauche ich noch eine Jacke und dann fahre ich los in die Schule.
Leute, das war es jetzt auch mit meinem Vlog. Ich glaube, hier passiert jetzt nicht mehr so viel Spannendes. Dann heute Nachmittag einfach nur noch weiter. Und ich hoffe, mein Study-Vlog hat euch ein bisschen motiviert zum Lernen. Und falls ihr auch Klausuren schreibt oder Abi schreibt, ganz viel Glück. Ihr schafft das auf jeden Fall alles. Und ja, dann sehen wir uns bald im nächsten Video wieder. Ich würde mich richtig über einen dicken Daumen nach oben freuen, falls euch mein Video gefallen hat. Und abonniert auch sehr gerne meinen Kanal.